Hinter der Wand ist ein Geheimraum. Diese gerissenen Erfinder sind einfach nicht klein zu kriegen. Na, jetzt soll ich dieses Stück Papier aufheben, das ich finde. Wirklich, Calder? Du wagst es, mein eigen Fleisch und Blut zu foltern? Könnte ich dich nur von den Toten zurückholen, um dich erneut zu töten? Nein. Nein. Der Erhabene, nun am Boden. Misteln, Zeichen der Hoffnung, der Erneuerung. Aber nicht für Balder.
Wir stopften ihm so viel davon in seine Kehle. Seine Todesqualen waren wundervoll. Blinder Wurm. Du sahst nicht, was vor dir war. Hier ist ein Kind. Sein Licht erlosch schon lange vor deiner Ankunft. Und seine Überreste, die wandeln jetzt in Helheim. Lass mich euch wieder zusammenführen. Nein! Verräterin! Du verschwendest bloß meine Zeit. Jeder Zwerg hat mehr Größe als du. Er gehört euch. Sei verflucht! Danke, Wütende. Du gabst mir einen Grund, meine verräterische Stieftochter auszulöschen. Vor uns wird alles zu Asche. Hey! Danke, Wütende. Du gabst mir... Endlich! Der Held Asgards! Du bist nichts als ein Blender. Das Herz schwarz wie Teer, grausam, ungeheuerlich. Diese Wahrheit hast du in dir weggesperrt und bewachst sie streng. Doch die Dunkelheit bleibt nicht verborgen. Sie sickert heraus, wie Eiter aus einer Wunde. Das bedeutet es, Odin der Täuscher zu sein. Gehörst mir! Wenn... Wenn du kämpfen willst, dann kämpfe! Du gackerst und scharfst wie ein altes Huhn! Ein Fluch auf dich! Es regnet Feuer! Dann schaffen wir's. Kommt, meine Kinder! Du bist immer wieder eine Enttäuschung!
Was ist? Was hast du gesehen? All mein Kämpfen war letztlich vergebens. Mein Sohn war schon verloren, ehe ich begann. Seine Vorahnung wurde wahr. Dein Sohn? Balder, der Sohn des Erhabenen. Du weißt, was ich meine. Balder traf also das vorausgesagte Schicksal. Du magst versuchen, dich den Geflechten der Nornier zu entziehen. Doch wir alle sind darin verstrickt. Nein, ich werde das nicht glauben. Es gibt mehr zu sehen. Warum wurde ich aus meinem Traum gerissen? Möglicherweise hat nicht der Traum dich abgelehnt, sondern du den Traum. Womöglich hast du Angst davor. Ich fürchte nichts. Ich glaube schon. Und bis du dir diese Angst eingestehst, dich auf sie einlässt, wird der Traum nicht wiederkehren. Es gibt Mauern, die Tränke allein nicht überwinden können. Sag mir, was ich tun muss. Diese Saga endet hier nicht. Sie darf es nicht. Triff mich im Wald, wenn sich die Dunkelheit über das Land legt. Dort wollen wir herausfinden, wie furchtlos du wirklich bist. Diese neuen Visionen von Odin beunruhigen mich. Sehe nur ich sie. Oder gibt es eine andere Bedeutung in den Geschichten von Svartalfheim? Vielleicht sollte ich mir am Feuer die Knochen wärmen und meine Gedanken sammeln. Guten Tag. Ich möchte die Bündniskarte einsehen. Ich habe es mir anders überlegt. Ich sollte gehen.
neuen Welten war das? Eivor Wolfsmal. Es war wohl nur eine Frage der Zeit, bis du mich mit deinem Besuch beehrst. Alles, was Hrefnatorp betrifft, betrifft auch mich. So wurde es mir gesagt. Nun, wie kann ich dir helfen? Du kannst damit anfangen, mir zu sagen, was du überhaupt tust. So wie es hier aussieht, würde ich vermuten, dass du ein Runenmeister bist. Wohl kaum. Ich habe an vielen Orten unter vielen Meistern gedient, aber es gibt noch so viel zu lernen. Bisher habe ich noch keine eigene Rune geschaffen, aber ich kann die meisten fertigen, die ich sehe, sofern die Vorlage in gutem Zustand ist. Du kannst also Runen nachbilden? Wie jene, die in mein Rüstzeug gekerbt wurden? Nicht alle, die meisten. Manche Runen vertragen sich nicht mit allen Gegenständen, aber wenn du mir zeigst, was du hast, sehe ich, was ich tun kann. Was kannst du mir anbieten? Ich hoffe, ich konnte dir helfen. Wir sehen uns später. Ich bin immer gern behilflich. Vorsicht, Mütterchen. Etwas fiel aus dem Himmel zur Erde, als wäre es mit Odins Stärke geworfen. Stärke, von der er sicher hoffte, er besäße sie. Die Gefahr ist vorüber. Doch sieh, etwas kam dort am Berg zum Vorschein. Sieht fast wie eine Tür aus. Wenn dem so ist, dann führt diese Tür zu etwas, nach dem ich schon lange suche. Darf ich dich um deine Güte bitten, Drengar? Mein Name ist Eivor vom Rabenclan. Und es kommt darauf an, wie gütig ich sein soll. Wirst du mir eine Bleibe geben, derweil ich die Tür untersuche, Eivor vom Rabenclan? Ich gebe Fremden für gewöhnlich keine Unterkunft. Mein Name ist Hildiran. So, nun sind wir keine Fremden mehr. Ich bitte dich, wenn ich recht habe, handelt es sich um Freyas Tor. Erlaube mir zu bleiben und ich helfe dir, die Schätze auf der anderen Seite zu entdecken. Nun gut. Ich werde dir ein Fleckchen Land geben, um dich niederzulassen und die Früchte unserer Raubzüge umzubauen. Ich danke dir, sehr gütig. Die Götter sind dir gewogen. Ich mag gütig sein, doch ein Narr bin ich nicht. Alle müssen etwas beitragen und ich erwarte von dir dasselbe. Nun, das scheint mir nur recht und billig. Diese neuen Visionen von Odin beunruhigen mich. Diese neuen Visionen von Odin beunruhigen mich. Sehe nur ich sie? Oder gibt es eine andere Bedeutung in den Geschichten von Svartalfheim? Vielleicht sollte ich mir am Feuer die Knochen wärmen und meine Gedanken sammeln.
Tova, wie ist es dir ergangen? Das Feuer hat Erinnerungen an die Legenden geweckt, die Swain so liebte. Würdest du mich mit einer Geschichte erfreuen? Vielleicht über Svartalfheim. Ich würde sie nicht halb so gut erzählen. Aber am liebsten war ihm eine Fabel, die uns daran erinnern soll, Bedeutung in unseren Taten zu finden. Nicht das nie an legendären Zwergen schmieden. Ein jeder hat von Ivaldi oder Brock und Sindri gehört. Doch hier geht es um einen Steinmetz. Er lebte weit im Süden, wo Gullinmar und Wangrin aufeinandertreffen. Seine Werkstatt baute er an der Küste. Von Ruhm besessen war seine Liebe für sein Handwerk fast erloschen. Stattdessen suchte er die Küste nach Edelsteinen ab, die aus anderen Reichen stammten. Dann sah er es. Etwas Schönes, Glitzerndes, Schimmerndes, jenseits des Wassers, auf einer Insel, die zu besuchen er nie gewagt hatte. Eilig baute er ein Boot. Er arbeitete bis spät in die Nacht. Dann setzte er Segel und fand viele Felsen auf der Insel, die glänzten und glitzerten. Er jauchzte vor Freude. Wenn er irgendetwas aus diesen Steinen fertigte, würde man ihn nie vergessen. Da spürte er plötzlich ein Stechen in seinem Fuß, dann noch eins und wieder. Seine Augen gewöhnten sich ans Dunkel. Und er erkannte, dass er, von Geltungsdrang getrieben, in ein Schlangennest gelaufen war. Die Erkenntnis kam jedoch zu spät. Und so starb er, den Stein umklammernd, der sein Schicksal besiegelt hatte. Unvergessen, ja, doch nur ob seiner Torheit. Eine gute Geschichte, Tova. Swain wäre sehr stolz auf dich. Geht es Brigid und dir gut? Sicher. Es ist nur, die Flammen beruhigen meinen Geist. Wie auch die Geschichten hier. Willst du eine zum Besten geben, Gunnar? Eine Legende über Svartalfheim? Ja, die Geschichte eines Königs, der den Wald vor lauter Bäumen nicht sah. Heidmar, größter der Zwergenkönige. In seinem Schloss in Gullinmar fehlte ihm nichts außer einem Erben. Heidmar und seine Frau waren alt geworden. Womöglich zu alt. Eines Nachts wandelte er, von Sorgen zerfressen und mit Tränen in den Augen, spät in den Schatten seines prächtigen Bergschlosses herum. Großer König, was betrübt dich? Fragte eine Stimme. Heidmar erschrak, doch er sah niemanden. Wer da? Rief er. Dann sah er, wer da zu ihm sprach. Ein prächtiger, uralter Baum. Vielleicht so alt wie Ymir selbst. Heidmar setzte sich und erzählte dem Baum von seiner Sorge, seinen Untertanen kein angemessenes Vermächtnis hinterlassen zu können. Das rührte den Baum, der einige Tränen vergoss und sie Heidmar anbot. »Trink, großer König«, sagte er, »und deine Sorgen werden fortgeschwemmt.« Heidmar betrachtete das Gras, die Weiden, die Blätter des Baums. Die Freude seiner Untertanen war darin zu sehen, wie sie für das Land sorgten.
Sein Vermächtnis war allgegenwärtig. Hreidmar war beruhigt, als er erkannte, dass er alles hatte, was er brauchte. Und so bat er den Baum, seine Gabe dem Land zu schenken. So flossen fortan die Freudentränen des Baums und bereicherten das Land. 9 Monde vergingen und der Schrei eines Säuglings erklang im Schloss. Noch lange brachten Zwerge am Fuße des weinenden Baumes Geschenke im Gedenken an Hreidmar dar, dessen Güte alles formte, was er berührte. Alles geschieht, wann es geschehen muss, alter Freund. Das hoffe ich. Eivor, was ist los mit dir? Hast du wieder zu viel von Valkas Zauberbrühe getrunken, alter Nimmersatt? Mich verfolgen Bilder von Odin und Svartalfheim. Sie überschwemmen meinen Geist, ohne Vorwarnung oder Einladung. Aha. Thor, der schnell handelnde, doch langsam denkende, lärmte und stampfte, kämpfte und rammte, wohin er und Mjölnir auch gingen. Eines Tages lieferte er sich einen solch wilden Kampf mit einem Jötun, dass Thors Todesstoß in allen 9 Welten zu spüren war. Der Boden erbebte, Berge erhoben sich, Hügel wurden gespalten und gebaren Schluchten. Und nördlich von Svaladal brach das Ufer des enormen Sees, der die Quellen Yggdrasils in sich trug, und flutete ganz Svartalfheim. Hreidmar, der Zwergenkönig, handelte rasch. An der Seite seiner treuen Untertanen errichtete er 3 mächtige Dämme, die sein Reich vor weiterem Schaden bewahrten. Einer der Baumeister war so überrascht, den großen König neben sich arbeiten zu sehen, dass er ausrutschte und in die reißenden Fluten unter ihnen stürzte. Hreidmar sprang ohne Zögern, erst vom Pferd und dann noch einmal von der Mitte des Damms, hinein in den schrecklichen Strom. Bevor der Arbeiter auch nur um Hilfe schreien konnte, zog Hreidmar ihn bereits ans trockene Land. Und so wurden 2 riesige Statuen zu Ehren des Königs errichtet. Eine für jeden seiner tapferen Sprünge, die bis zum Ende der Zeit Bestand hatten. Bis Ragnarök. Ja, wie du siehst, schlagen Tatenwellen wie ein Stein, der ins Wasser fällt. Oder wie Thor, der einen Jötunschädel mit Mjölnir zerschmettert. Es beeinflusst alles, sei es vorhergesagt oder unbekannt. Ich fürchte, meine Geschichte hat deine Sorgen nur verstärkt. Nein, eine gute Geschichte ist ein Scheit, der das Feuer des Geistes nährt. Danke, mein Freund. Ich höre, du suchst nach Geschichten aus Svartalfheim. Nicht nur du hast Erscheinungen der Asen. Du hast sie auch gesehen? Nein, doch ich kenne die Macht, die den Bildern innewohnt und was sie bei einst geliebten Menschen bewirken. Du sprichst von Sigurd? Willst du nun meine Geschichte hören? Es war einmal ein Bergarbeiter der Zwerge, dem nur seine Arbeit wichtig war. Er kannte nichts als die Mine und wollte und sollte nichts anderes kennenlernen. Eines Tages hörte er ein seltsames Geräusch. In seinem ganzen Leben in den Minen Wangrens war er nie auf einen Felsen getroffen, der quietschte. Zuerst beachtete er es nicht. Doch das Quietschen setzte sich über Stunden unablässig fort. Als der Bergarbeiter es nicht mehr aushielt, spaltete er den Felsen mit seiner Hacke. Und dann sah er ein Eichhörnchen, das bis zu dem Augenblick dort festgesessen hatte. Ängstlich und erschöpft erklomm das Tier den langen Bart des Zwergs
und schlief 3 Tage lang. Als der Zwerg den Tag darauf erwachte, erwarteten ihn Früchte und Nüsse. Ein Geschenk des Eichhörnchens. Das erste Geschenk, das der Bergarbeiter je erhalten hatte. Endlich hatte er einen Freund. Das Eichhörnchen führte den Zwerg zu einem Felsen inmitten eines Sees. Dort angelte der Bergmann Fische für sein Abendmahl, während das Tier in den Bäumen spielte. Eines Abends schlief der Zwerg beim Beobachten seiner Angelschnur ein, lächelnd, voll Freude ob des fröhlichen Quiekens seines Freundes über ihm. Als die Sonne am nächsten Morgen emporstieg, fand sie den Zwerg versteinert vor. Sein kurzes Glück für alle Zeiten festgehalten. Und das Eichhörnchen? Das wich ihm nie von der Seite. Es hoffte, seinen Freund eines Tages wieder aus dem Stein befreien zu können, so wie der Bergmann es damals auch getan hatte. Sigurd ist für uns nicht verloren. In jeder großen Geschichte findet sich Wahrheit. Ich frage mich, was sich in Svartalfheim finden ließe, jenem Ort, von dem sie handelten. Eivor, welch willkommener Besuch. Gefällt es dir? Du hast dir wirklich einiges verändert. Aber wie hilft dir das dabei, eine Steintür zu öffnen? Das ist ein Schrein für Freya. Wir brauchen ihre Gunst, wenn wir die versteckten Schätze heben wollen. Ah, jetzt heißt es also wir. Ich wusste doch, dass auch du sehen willst, was sich dort befindet. Komm, Freya verlangt nach einem Kampf, ehe sie uns hilft. Für einen Moment dachte ich, du forderst mich zu einem Kampf heraus. Sorge dich nicht. Ich halte einiges aus. Ich kann unmöglich mit dir kämpfen. Ich würde dich töten. Versuch es doch. Greif mich an. Und jetzt steh auf, damit Freya ihren Kampf bekommt. Streng dich mehr an. Ja, halte dich bloß nicht zurück. Du bietest mir zu viel Angriffsfläche. Gut. Nun sieh her. Mit der Stärke eines Berserkers. Ich kann es dir beibringen. Doch zuerst kämpfen.
Gut, das war gut. Ich sah bereits viele seltsame Dinge, doch so etwas noch nie. Welchen Zauber beherrschst du? Eine Seherin kämpft so nicht. Ich bin keine Seherin. Ich bin, was du vor dir siehst. Eine alte Kriegerin mit geheimem Wissen. Wenn das kein Seder war, was war es dann? Das war Kampfeinkehr. Du warst in Hugaheim, dem Reich des Geistes. Du kannst ohne Zurückhaltung angreifen und fürchtest keine Verletzung. Es ist eine geheime Ausbildung, von der nur wenige wissen. Und doch weißt du davon. Nun bist du froh, dass ich bleiben durfte, nicht wahr? Sehr. Sag, welche Rolle spielt dieses Kleinod dabei? Es ist ein Gefäß. Und es muss mit der Kraft gefüllt werden, die im Kampf frei wird. Doch dies gelingt nur mit solch einem Schrein. Man findet seinesgleichen in ganz Mercia. Ich habe noch viele Fragen. Ich verspreche dir, du wirst Antworten finden. Doch für den Anfang habe ich dir einen Schrein vermerkt. Gehe dorthin, kehre in deinen Geist ein. Das Kleinod wird dich nach Hugaheim ziehen. Und was passiert, wenn ich die Übung abgeschlossen habe? Dann kommst du zu mir zurück. Wohlan. Kennst du Valka? Etwas an dir erinnert mich an sie. Geh, Eivor. Geh und übe. Das ist die Stelle. Jetzt muss ich nur noch auf Valka warten.
Ich fessle dir nun die Hände. Und zu welchem Zweck? Du bist zu sehr Krieger, Eivor. Du wirst deine Angst erst erkennen, wenn du ihr hilflos ausgeliefert bist. Trink. Und das wird den Traum zurückholen, ja? Ist das alles? Du lässt mich einfach hier? Valka, das... Warum muss ich gefesselt sein? Valka? Mach mich los! Der Wolf kommt und ich erreiche meine Waffe nicht! Valka! Valka! So viele. Wo kommen die her? Ich muss meine Fesseln lösen. Je mehr ich kämpfe, desto enger ziehen sich die Stricke. Es muss einen Trick geben. Was hat Valka gesagt? Mich darauf einlassen. Ruhig sein. Es klappt. Die Fesseln lösen sich. Frei. Jetzt wird abgerechnet. Wie nach einem bösen Traum. Als würde ich gegen einen Fluss kämpfen. Auf dem Eis an dem Tag, als mein Vater starb. Doch bin ich kein Kind mehr. Fluch! Stirb! Du verfolgst mich nicht mehr! Der Wolf ist fort. Vorerst.
Ich bin bereit, Valka. Es ist Zeit. Svartalfheim. Selbst nach Ewigkeiten der Abwesenheit hasse ich diesen Ort noch immer. Doch bietet er mir die Hoffnung auf Rache, die süßeste aller Früchte. Das Reich ist verändert, doch nicht durch Surt. Da ist noch etwas anderes. Ich muss Brok und Ivaldi finden. Mein Hugakeh ist hoffentlich noch bei ihnen in Sicherheit.